Scania ist Pionier in der Nachhaltigkeit und hat eine sehr große Bandbreite an Fahrzeugen in verschiedenen Antriebsarten. Aber das nachhaltigste Fahrzeug ist letztendlich das, was es schon gibt. Mit der Thematik, dass wir also Lifecycle, also die Verlängerung herstellen, sparen wir natürlich langfristig auch Ressourcen und das spielt sich natürlich extremst aus und von daher ist die Gebrauchtwagenstrategie auch key bei uns im Unternehmen.